Lou Andreas Salome. Man muss ihn nicht vorstellen. Dies ist eines der schönsten Liebesgedichte, auch wenn es auf den ersten Blick anderes vermuten lässt. Todesbitte. Leg ich einst auf der Totenbar ein Funke, der verbrannt. Streich mir noch einmal übers Haar mit der geliebten Hand. Ehe man dir Erde wiedergibt, was Erde werden muss, auf meinen Mund, den du geliebt, gib mir noch deinen Kuss. Doch denke auch, im fremden Sarg steck ich ja nur zum Schein, weil sich in dir mein Leben bergt und ganz bin ich nun dein. Wunderschön.